Ja, Achtung! Charlie Firpo! Freut mich, Charlie Firpo. Mich auch. So war's doch wohl, wenn ich nicht irre, Firpo. Hm. Der Name ist für mich nicht ganz neu. Ja, ich weiß, Sie haben schon mit meinem Bruder Charlie das schöne Vergnügen gehabt. Ach, sieh mal an, Charlie Firpo ist dein Bruder? Den vergisst man nicht, was? Unter der Mütze hat er ja nicht viel. Aber ein Bulle von Kerl. Ja, der bringt jeden unter die Hecke. Schon der Knabe saß im Garten und spielte mit der Mutter Karten. Dann soll er jetzt mal zeigen, was er gelernt hat. Abheben. Ich eröffne mit Tauchen. Am reichen Tisch bedien dich frisch. Bevor wir anfangen, beim Wokeln konzentriere ich mich, da machen mich Sprüche nervös. Geht mir auch so. Und hier meine... Wie viel? Auch der König setzt ein wenig. Ich nehme auch drei. Toll. Desgleichen. Für mich eine. Ich nehme auch drei. Ein alter Wermut gibt mehr Mut. Und Apfelsaft gibt Pokerkraft. Ja. Hullhäuschen. Mist, Verfluchter. Wie machst du das Bus, dass du einen Topf nach dem anderen gewinnst? Ist doch ganz einfach. Wenn du den ersten gewonnen hast, musst du die anderen auch gewinnen. Wie machst du dasIND so? Bis zum nächsten Mal. Hey, Bob. Hey, Bob. Hey, Bob. Alles Gute kommt von oben. Charmy Firpo. Blanat. Will nur kurz aufräumen. Lasst euch nicht stören. Ein alter Wermut gibt mehr Mut. Charmy Firpo. Blanat. Will nur kurz aufräumen. Lasst euch nicht stören. Rapselsaft? Die Pokerkraft. Charmy Firpo. Blanat. Will nur kurz aufräumen. Lasst euch nicht stören. Ich komme! Am reichen Tisch bedient ich frisch. Charmy Firpo. Blanat. Will nur kurz aufräumen. Lasst euch nicht stören. Der alte Charly. Immer gut für eine Überraschung.